Sternli Luna und das Geheimnis vom flüsternden Baum. Hoi du, kleine Träumerin, oder hoi du kleine Träumer. Mach dir's doch bequem, kuschle dich in deine Decke ein und mach deine Augen vielleicht schon mal zu. Die Nacht ist gekommen, der Mond wacht über die Welt und die Sterne funkeln sanft am Himmel. Und irgendwo dort oben schwebt ein kleines Sternli mit dem Namen Luna. Heute erwartet sie ein besonderes Geheimnis. Ein Geheimnis, wo sogar der Wind nicht verraten will. Bist du bereit? Dann hören wir zusammen in die Geschichte hinein. Luna ist wie jede Nacht über einen Silberwald geflogen. Alles war ruhig. Aber plötzlich hat sie ein kleines Flüstern gehört. Ganz leislich, fast wie ein Wispern. Die Luna ist bleiben stehen. Sie hat nach links geschaut, sie hat nach rechts geschaut, aber sie hat niemand gesehen. Dann hört sie das Flüstern wieder. „Merci.“ Die Luna hat Stirn gerunzelt. „Wer hat das gesagt?“ In dem Moment ist ein Vögeli auf den Ast geflogen. „Hast du das auch gehört?“, fragt sie das Vögeli. „Ja“, antwortet Luna. „Und du?“ „Schon seit mehreren Nächten.“ „Wo kommt's her?“, fragt Luna. Das Vögeli hat mit den Flügeln gezuckt. „Das wollte ich auch gerade herausfinden.“ Zusammen sind sie im Flüstern gefolgt. Sie sind durch den Wald geflogen, vorbei an glänzenden Bäumen, vorbei an den schlafenden Häsli und vorbei an den kleinen Waldblümchen. Und jedes Mal, wenn das Flüstern wieder gekommen ist, haben sie wieder eine andere Richtung wahrgenommen. Es ist immer von einer anderen Richtung gekommen. Nach einer Weile sind sie zu einem uralten Baum gekommen. Er war grösser als alle anderen. Seine Äste haben bis zu den Sternen hinaufgeschaut. Und genau von diesem Baum her ist das Flüstern gekommen. Die Luna ist näher hergeflogen, ganz vorsichtig natürlich. Und dann hat sie es gehört. „Merci, lieber Freund. Merci für deine Hilfe. Merci fürs Zuhören.“ Die Luna hat gestaunt. Der Baum redet. Doch der Baum hat langsam seine Äste geschüttelt. „Nicht ganz.“ Es raschelt in den Blättern und plötzlich haben hunderte kleine Lichtpünktchen angefangen leuchten. Jedes Lichtli hat eine Erinnerung in sich inne gehabt. Eine Erinnerung an etwas Schönes. Ein Eichhörnli, das einem Freund geholfen hat, ein Häsli, das sein Znüni geteilt hat, ein Vögeli, das jemandem Mut gemacht hat, ein Kind, das lieb war. „Die Erinnerungen sammle ich drum“, sagt der Baum. „Jedes Mal, wenn jemand etwas gut macht, bleibt es wie ein kleines Lichtli in meinen Blättern.“ Die Luna hat ganz aufgeregt umeinander geschaut. Der ganze Baum hat glitzert von lauter schönen Erinnerungen. „Darum hast du geflüstert?“, hat das Vögeli gefragt. Der Baum hat genickt. „Nein, das sind die Erinnerungen selber, die sagen merci.“ Die Luna hat gelächelt. Das hat sie wunderschön gefunden. Sie sind noch ein Weile bei dem Baum geblieben. Und während die Nacht langsam stiller geworden ist, hat die Lichtli noch heller angefangen leuchten. Wie kleine Sternli im Wald. Da hat Luna etwas verstanden. Etwas Gutes verschwindet nie ganz. Es bleibt in den Herzen von denen, wo es berührt hat. Langsam verabschiedet sie sich. Das Vögeli ist heimgeflogen und der Baum hat noch einmal sanft im Wind geraschelt. Die Luna hat sich auf den Heimweg gemacht. Hoch auf in den Himmel, zwischen Mond und Sternen. Mit einem warmen Gefühl im Herz. Und während es immer stiller geworden ist, hat sie langsam ihre Augen zugemacht. Die Sterne wachen über dich. Der Mond lächelt dir zu. Und die Luna schwebt irgendwo durch die Nacht. Gute Nacht, kleiner Stern. Schlaf gut und träum etwas Wunderschönes.